Du Möckchen, dein Röckchen, wo kommst du geschneit? Du kommst aus den Röcken, dein Weg ist so weit. Du setzt dich ans Fenster, du lieblichst der Stern. Meist Blumen und Glitter, wir haben dich gern. Schneeflöckchen, du deckst uns die Blümelein zu. Da schlafen sie sicher im himmlischer Ruh. Schneeflöckchen, du kommst jetzt zu uns in das Tal. Dann bauen wir den Schneemann oder wir achten den Back.